So, da meine letzten Versuche ja so kläglich gescheitert sind, versuche ich weiterhin ein paar Missionen zu machen, um Geld zu verdienen. Und nehme euch dabei einfach mal mit. Klopapier. Was macht der hier drin mit Klopapier? Okay. Denken wir besser nicht drüber nach. Na, schade. Hab gedacht, das funktioniert vielleicht. Na, komme ich da rein? Ne, zu. Power up. Ich will was trinken. Her damit. Ist das ein Mülleimer? Ich komme nicht auf Toilette. Nudeln? Naja. Ein Feuerlöscher mit Touchscreen. Coming soon. Was ist da denn? Okay. Schwirrten die Planeten schon immer darum? Naja. So, wir nehmen die Mustang. Wenn ihr übrigens nicht wisst, wie ihr hier wieder loslasst, lange F drücken. Selection confirmed. Your ship is currently being delivered to the launch platform. Launch-Plattform, welche denn? Da ist sie. Gab übrigens eine Zeit lang, dass man ohne Anzug gespawnt ist und dann ist man sofort gestorben, wenn man aus der Luftschleuse gegangen ist. Das haben sie aber wieder rückgängig gemacht. Anscheinend haben sich Leute beschwert, dass sie andauernd abgekratzt sind, weil sie zu blöd waren, vorher einen Anzug anzuziehen. Na, vielleicht eine andere Knarre? Aber eigentlich finde ich schlechter als meine. Okay. Jetzt bin ich nachher mal gespannt, ob meine Reifel auf dem Rücken weg ist. Ne, ist noch da. Tatsache, und da haben wir jetzt auch endlich wieder eine einzelne Knarre, weil nachdem ich meine Waffen auf dem Rücken gekauft habe, war die Knarre auf einmal weg. I couldn't stop my ship or steal, so I crashed it into the space station. Ja, das ist ärgerlich. Na, Quantumgreif. Launch complete. So. Landing complete. Mission Scheduler. Womit fangen wir an? Wir reparieren erstmal. Na, falscher Knopf.
Launch complete. Was zur Hölle? Scanning. Ja, was habe ich gerammt? Naja. Scanning. Den da vielleicht. Schwindel Freelancer. Was macht der jetzt, wenn ich jetzt landen gedrückt halte? Nix. Merkwürdig. Naja, was steht denn da? Na, besser aufpassen. Imminent collision. Okay, auf geht's. Restore Quantum Link. travel engaged. Quantum travel complete. Scanning. So, da springt auch schon der erste Gegner rein. Contact. Contact. Eine Gladius. Left shield hit. Shield charging. Shield charging. Target has been destroyed. Shield charging. Front shield hit. Boah. Er fliegt jetzt aber ein bisschen komisch. Ich hätte das eben nicht rammen dürfen. Ich glaube, ich fliege gleich mal zum Reparieren. Target has been destroyed. Zack, der ist weg. System failure imminent. So, schwing die Hüften. Und raus hier. Oder auch nicht raus. Shield charging. So, nächster Versuch. Oder auch nicht. System failure imminent. System failure imminent. Meine Fresse, diese Scheißkarre. Ich lege mich jetzt auf den Boden und glitsch hier rauskam. Wie lege ich mich hin? Lege ich mich hier nicht nochmal hin? Was soll der Scheiß? Ah, schon besser. Zack, und raus bin ich. Und da ist die Knarre, die wir gekauft haben. Geil. Aber die ist mir doch lieber.
Da ist die Kohle. Brauchen wir auch direkt, um das Schiff zu reparieren. Das sieht aber auch cool aus. Einer zu Hause. Das bewegt sich. Komm, lass mich ran. Na bitte. System failure imminent. Na komm, lass mich fliegen. So, was haben wir denn da? Cry Astro Service, den können wir doch gebrauchen, nachdem ich das Ding gecrashed habe. Wo ist es eigentlich kaputt? Ich habe noch nichts gesehen. Quantum travel engaged. Quantum travel complete. Shield at full strength. So, wo haben wir denn die Hey, Landeplätze? traveler! Thanks for stopping by CryAstro. The Empire's repair, refuel, and restocking one-stop solution. Got into a little Oh, scrape, langsamer. huh? We can patch the damage up if you like. Ja, deswegen bin ich hier. So, normal müsste ich jetzt hier Auto landen können, aber irgendwie geht das nicht. Landing complete. Nehmen wir alles einmal. Refill. Checked our inventory, and we're stocked for all your repairs. Stand by. So, Stand by. normal müssten jetzt hier so Drohnen drumrum fliegen, genau. Was nicht mal geil aussieht. You're good to go. Thanks for choosing CryAstro. Fly safe. Launch complete. So. Nehmen wir direkt mal die nächste Mission. So, das komplizierteres. Was haben wir hier? Was kriegen wir dafür? Thank you 1000. for getting in touch with me. My husband recently Okay, died never. aboard the Gundo Kovalex station, but the company is refusing to pay out his insurance claim because they say he was at fault. It's ridiculous. There is no way that's true. I know my husband. Darnell had his problems, but that is all in the past. I want you to go to the Kovalex station and send me evidence that my husband is innocent. Gib mir doch mal einen Wegpunkt, dann mach ich But das auch. even if you find out that he isn't, you'll still get paid. I know your time is valuable, and really, I just want to know the truth. I've attached the insurance claim to get you started. Good luck. And I hope to hear from you soon, one way or another. So, da ist er. Natürlich genau hinter dem Planeten. Ah, Port Oliver können wir Scanning. hinspringen. Quantum travel engaged. Oh, ist wieder aber ein knappes Ding hier. Ah, okay, Port Oliver ist davor. Contact. Schieß los. clear of the engagement. Oh, schade.
Scanning. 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 Ne? Ja, hätte ich auch direkt für den Kryostrudder springen können. Quantum travel engaged. Quantum travel complete. So, jetzt aber. Wo hängt der denn so nach Quantum heute? travel engaged. Quantum travel complete. Komm, geh mal ein bisschen Gas, das ist ein bisschen weit weg hier, das Ganze. This Covalex shipping hub is currently closed to the public. We apologize for the inconvenience. Warning. You are trespassing on Covalex private property. Okay, das habe ich anders geplant. This Covalex shipping hub is currently closed to the public. We apologize for the inconvenience. Warning. You are trespassing on Covalex private property. Okay, das ist irgendwie so optimal gerade. So, jetzt aber langsam hier. Krieg ich gleich zu viel. Meine Fresse, das gibt's doch nicht. Fühlt sich wie ein Tanker. Warning. You are trespassing on Covalex private property. So bremst die Karre denn nicht? So, das muss reichen. System failure imminent. So, rausglitschen ist auf jeden Fall leichter, als auf richtige Art und Weise rauszusteigen. Okay, keine Schussanimation. Station is currently off limits. Please vacate the area. Hey, Darnell. It's Rosine over at Corporate Ops. Give me a shout back when you clock in. Just wanted to follow up a bit on the distro issue. Talk to you in a bit. Bye. Darnell. Rosine again. Still need to sync up about the power distribution problem. Where are you, man? Getting tired of waiting, Darnell. Call me. Ich glaube, dich ruft keiner mehr an. Wieso habe ich denn keine Schussanimationen mehr?
große Wumme. Auch nicht. Okay, das Ganze mit dem Nachhängen scheint aber gerade ein allgemeines Problem zu sein. Weil mein Körper bewegt sich auch nicht so Bombe. Ja, und somit hat sich das erledigt. So, wir sind jetzt wieder da, wo es eben abgestürzt ist. Unfreiwillig aufgehört. Mal gucken, dass wir weiterkommen. Diesmal. Genau hier war eben Schluss, glaube ich. Diesmal ist auch schon ein bisschen mehr los im Verse. Bei Cryastro ist viel los. Und Public Enemies sind auch da. Hier ist offen. Hey babe, I just got the package you sent. Thanks a million for the Moby Was für Pornos guckt er da? Incredible. Sorry for the noise. The crew surprised me with a shindig. Right, we did. Hey, Anya! Holy shit, is that a bottle of Esquire? Damn right. How did you afford this? Let's talk. Hey, Darnell! Hey, Darnell! Get in on this! Oh, come on! Jeez, Darnell, look, just one. Maybe a sip. There we go. Bye, Anya! Let's go. Darnell, one more. Hey, look, I'm gonna get back to it, but let me know how your dissertation's going. Anyway, I love you. I miss you. And you're a gift person. Bye, babe. Ja, kommen wir da rein? Ne. Hier geht's wieder runter. Oder noch weiter runter? Moment. So ist, glaube ich, besser. Oh, ich habe meine Kohle I wanted to let you gekriegt. know that I have received the information you sent and will be uploading the payment to your account. I guess I shouldn't be surprised. I knew how hard that struggle was, but I guess I had hoped for better. After all that, it seems that Kovalex was right. I'm sorry he cost those people their lives. But at least I know the So, truth wie komme ich jetzt wieder raus hier? Da lang. Hey, Race, it's Darnell. Where the hell have you been? Da bin ich gerade hier durch reingekommen. 3 hours ago. I know. Sorry. I did a breakdown of the current power flow for the station, and it's looking like I'll need to run a stress test on the whole system. Jetzt hat er mich echt mit seiner winzigen Knarre abgeknallt. You sure you're okay? You sound terrible. It was Scott's birthday last night, so we were all up a little later than we should. Mann! Egal, Kohle habe ich. Let me know when you're finished running the test. Und mein Schiff ist weg. Will do. Naja, das war's fürs Erste.